So sehen Horrorfilme aus. Oder Albträume. Es gibt kein Entrinnen. Weinende Monsterbabys spielen Klavier. Fallende Säuglinge. Kleiderberge. Zitate, die einem den Atem stocken lassen. Mit Schokoladensauce zugeschmiert. Hochglanzwerbung, Konsum, Vermarktung. England vor dem Brexit. Ed Atkins, geboren 1982 in Oxford, zeigt eine Welt der Täuschung. Weinende Avatare und Kostüme an der Stange. Material, Stoffe, Texturen. Reale Körper fehlen in der digital geprägten Post-Internet-Kunst. Die große Inszenierung findet woanders statt, im Zuschauer. Für Atkins ein emotionales Versuchsobjekt. Welchem Gefühl kann man hier trauen? Und warum nicht? Dieser Prozess kann als übergriffig empfunden werden. Er kann Paranoia erzeugen. Diese animierten Darstellungen, was man tun soll, wohin mit den Flüssigkeiten oder Schlüsseln, sind oft sehr kindlich. Safe Conduct, inspiriert von den Sicherheitskontrollen am Flughafen. Ein Unort, banal, irritierend, surreal. Der Bolero ist ein spezieller Fall. Zu seiner Zeit war das Werk radikal. Die Leute hielten Ravel für wahnsinnig. Aber es war auch für den Tanz geschrieben. Ich wollte ein Ballett machen. Oft sind ja die Abläufe am Flughafen, das Gepäckband und all diese Sachen wie eine Musical-Choreografie von Busby Berkeley. Sicherheit geht vor. Wer will denn beim Fliegen schon Angst vor einem Attentat haben? Alles wird einfach abgegeben. Sogar das Innerste. Blut. Augen. Ein Brathuhn. Was macht den Menschen zum Menschen? Die Daten, die wir über ihn haben. Seine Kaufkraft? Die Information über seine Leberwerte? Angst wird zum Produkt. Längst irre gewordene Cyborgs machen das Spiel. Bildschirme wie Kadaver. Erinnerung als Versuch, eine Beziehung aufzubauen. Als menschliches Wesen durchzugehen. Ich erinnere mich. Jeden Sonntag 1951. Es ist Juni 1872. Und dann dieser Schnitt. Happy Birthday. Diese Figur rezitiert immer Zahlen und Daten, vor allem Erinnerungsdaten, Jahreszahlen, Tage. Und das hat was Mechanisches, was Computerhaftes, was Algorithmisches, was Sinnleeres. Sich an ein Datum zu erinnern, erzählt von Intimität, Beziehung. Es ist Atkins Stimme, seine Mimik. Der Versuch, die digitale Einsamkeit des Avatars zu durchbrechen. Und dann das Schlafzimmer, wie von Ikea, der ultimative Ort des Grauens. Ich habe mal einen Zeitungsbericht über einen Mann gelesen, der eines Nachts zu Bett ging und unter ihm tat sich ein Erdloch auf und verschluckte ihn. Die Leiche wurde nie gefunden. Einsame Männer, verloren im cleanen Horror zwischen Ohnmacht und Melancholie. Es ist die Stimme, die die Verbindung nach draußen schafft, den künstlichen Körper verlässt und durch das Ohr unseren erreicht und traurig macht, schaurig, schön. Und uns, wie da draußen, so lebendig fühlen lässt. Funktioniert. It took me so long. I can feel it coming round inside me.